Hallo und herzlich willkommen auf meiner Seite. Schön, dass ihr wieder da seid. Heute wollte ich kurz und knapp euch sagen, wie ich meinen Kamin anzünde. Es gibt ja so viele Möglichkeiten und das wollte ich euch heute mal zeigen. Eigentlich ganz simpel, jeder macht es ja doch anders. Und bei mir ist das im Endeffekt so, dass ich zwei unten quer lege, dazwischen Kaminanzünder und dann einfach oben welche, auch quer zu den unten hinlege und im Endeffekt hier anzünde, zwischen den beiden Seiten. So, das kann es natürlich einen Moment dauern. So, dann schauen wir mal. Ganz wichtig ist natürlich, dass man die Luftzufuhr komplett auf hat. Und das sieht man hier an dem Hebel, dass ordentlich die Luft durchzieht, dass die Flamme dann wachsen kann und im Endeffekt dann oben hier auch der Hebel, wie man hier sieht, der wird später quergestellt, dann bleibt die Wärme schön im Haus. Und wie ihr seht, ist jetzt schon eine schöne Flamme. Ja, so mache ich meinen Kamin immer an. Alles klar, wenn es euch gefallen hat, gerne Daumen hoch oder abonniert meine Seite. Tschüss!